Cardi B. ist wieder Mama geworden. Die US-Rapperin begrüßt voller Stolz ihr drittes Baby. Auf Instagram teilt sie erste Schnappschüsse aus dem Krankenhaus. Sie zeigt sich überglücklich mit ihrem neugeborenen Töchterchen. Das Geburtsdatum verrät Cardi auch gleich. 7. September 2024. Aber den Namen des kleinen Schatzes behält sie noch für sich. In den Kommentaren überschlagen sich die Fans mit Glückwünschen. Herzlichen Glückwunsch an dich und deine Familie, schreibt ein User. Für Cardi ist es das dritte Kind. Mit ihrem Ex-Offset hat sie bereits Tochter Kulture und Sohn Wave. Ihre Liebesgeschichte mit Offset war jedoch turbulent. Anfang August reichte Cardi die Scheidung ein. Aber jetzt freut sie sich erst mal über den Familienzuwachs.